Herzlich Willkommen in der Pfarrkirche St. Stephanus in Neues-Grefrath. Ich möchte Ihnen im Folgenden einige Lieder einspielen, die Sie gerne zu Hause anhören, mitsummen oder auch mitsingen können. Vorab allerdings Ihnen allen alles Gute, viel Gesundheit und auf ein Wiedersehen in naher Zukunft. Ich beginne mit dem Lied Großer Gott, wir loben dich. Amen. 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 Amen.